wir am Lago Maggiore nach ein bisschen was über 5 Stunden Fahrt. Moskwa, kurz nach Locarno. Da sind wir. Ja, und so wie es aussieht, ist der See nicht ausgetrocknet. Der Wasserstand ist wie immer. Ich zeige euch jetzt mal gleich unser Hotel La Rondinella in Carnero Riviera und dann die schönen Ausblicke von dort und unseren täglichen Badestrand. Das ist unser Zimmer da. Und guck mal, was das für ein schöner Balkon ist. Wenn man da rausgeht, was man da für eine tolle Aussicht hat. Und da ist das Restaurant. Das ist die Promenade von Carnero Riviera. Wir haben auch eine Tagestour unternommen zum Lago di Sambuco und von dort zu den Stauseen des Lago di Narret auf ca. 2400 Meter Höhe. Hier war ich alleine schon mehrfach mit dem Motorrad und es ist immer wieder super toll hier oben. Hier in Fusio war irgendein Fest. Hier haben wir leider nur noch eine dicke Scheibe Bergkäse und ein Stück Baguette zum Essen bekommen. Mit der Autofähre sind wir an einem der nächsten Tage von Verbania nach Laveno übergesetzt, wo wir dann überrascht waren, dort einen großen Markt vorzufinden.
ganz persönliches Highlight war ein Konzert der Fat Bottomed Boys in Carnero Riviera. So, ich habe mich entschlossen, jetzt mal da runter zu laufen zum Queen Revival Konzert. Mal schauen, was das mit sich bringt.